Maus, bevor wir so Ranked spielen. Aha, können wir auch, ja. Ja, zuerst zum Trikot, habe ich gedacht. Finde ich gut. Ja, Semesterferien muss alles, was ich nicht kann zocken, nachholen. Sehr geil. Ja, ich habe 4 Tage Wochenende, also. Hast du fürs Gamen freigenommen? Nein. Ich habe zu viel Ferien und darum muss ich die jetzt aufbrauchen. Ja, ich gehe daheim. Ist gut. Und das Geile ist, wir hatten heute Geschäftsausflug gehabt, gehen wandern. Und da habe Dann ich hast du die elegant gedrückt. Sehr, sehr elegant können drücken. Oh, Uah. das geht. Ja, ich muss einfach morgen Zeug für die Diplomarbeit machen, scheiss mich ein Oh, das wird mich. Bisschen. Ich tue so. Ich bin noch ein halbes Jahr, ein Semester. Oh, ich kann ich das nicht machen? Ich kann irgendeinen nicht machen. Ja, ich bin froh, habe ich das durch. Mit Lehren. Uah, shit. Ja, Lehren geht ja noch, die Arbeit schreiben ist schlimmer. Ja gut, ja, das stimmt. Das steht mir dann irgendwann noch bevor. Gut, weißt du, ich habe nicht so ein dämliches System gehabt wie du, wo einfach alles am Schluss hat. Ich habe alle Semester meine Prüfungen, Ja, von dem her. Das ist natürlich cool. Und ich habe irgendwie nur ein, zwei Fächer, die ich über alle Semester muss lernen Nur. muss. Ja, Also- ich habe schon Fächer, die länger gehen, aber die schließen eigentlich wie alle Semester wieder ab. Okay. Du, es hat Vor- und Nachteile. Ja. Shit, das war nicht gut gewesen. Ja, ich sehe mehr Vorteile in meinem System. Ja. Hätte Ja, das ich auch ist nicht. wie dann in der KV-Lehre, oder? Oh, Nein! Du hast KV gelernt eigentlich. Ja. Und weißt du, ich bin dann noch nach dem Alten. Ich habe dann nach 3 Jahren alles abgeschlossen. Nicht so wie heute, wo du nach 2 Jahren schon abschliessest. Wow, shit. Das war nicht gut gewesen. Nein, Nein. Sorry. Ich bin auch nicht bereit gewesen. Ja, dann bist du ein richtiger Wirtschaftsinformatiker. Gibt so falsche. Ja, ich ja wenigstens Ahnung von IT. Schnauze. Die meisten bei uns haben übrigens das KV gemacht gehabt vorher. Ja, die meisten haben auch keine Ahnung von IT, von der Wirtschaftsinformatik. Okay, ist noch für dich. So, den mache ich. Oder auch nicht. Haben wir sicher Chancen dort heute? Extrem. Oh! Schade, schade, schade. Ich hab gemeint, ich komme ein bisschen näher zu dir. Ja. Was ist jetzt das gewesen? Ah, mein Download-Programm. Ja. Verlangt wieder eine Captcha-Eingabe. Ah, ich hasse das. Ja. Wow! Warum bin ich Was? jetzt zerstört worden? Die gerammt hat. Ja, das ist klar, aber es geht Ah, ah. mir ums Philosophische. Nein! Ja, klar. Ey, ey, zum Glück sind wir nicht zuerst ranked. Ja, es war ein Eigengoal gewesen. Sogar. Ja, schau, ich hab gemeint, ich kann ihn noch rechts rammen, aber es ist nicht Aha, gegangen. schade. Weißt Ja. Ja, gestern nach dem Patch hat es im Fall verdammt gesponnen. Schon? Ja, sie haben alle immer einen 300 Ping gehabt. Oh, scheiße. Ja, ich war gestern mit meiner PlayStation 4 beschäftigt gewesen. Ich hab's gedacht, ich hab's nicht auf Facebook gesehen. Gut, es ist verdammt lang gegangen, bis ich irgendwie mal eine Netzverbindung hatte. Keine Ahnung. Ah, jetzt kommt schon wieder mein Download-Programm, wo. Nein. Immer. Ja! Da müssen wir langsam mal ein Goal machen. Ja, es wäre Zeit. Jetzt! Geh nicht mit dir! Wow, das war nichts gewesen. Warte, geh nicht mit dir, geh nicht mit dir! Okay, Dann. So machen wir das. Jetzt noch schnell, oder wie? Ja, mach. Na so. Hast du auch schon die zwei neuen Freischaltungen bekommen? Das sind zwei Flaggen, die es hat gegeben. Ah, gut, mal, dann habe ich es vielleicht bekommen, ich weiß gar nicht. Ich schaue, ob es gar nicht so Chivalry Flaggen Flagge oder so. gibt. Ja, die eine sieht aus wie irgendwie die Albaner Flagge. Ja, stimmt. Ja, die habe ich. Ah, shit. Zu machen. Nein! Nein! Ein ganzer Block. Ich muss jetzt den JDownloader den heute abstellen, dass ich nervt. Oh, wie hat er jetzt den genommen? Aber gut. Nein! Arsch. Bitte. Komme, komme. Und so geht's. Was haben wir eigentlich da für Der Gegend? er gewesen, der nicht mittig gespielt hat. Ja, hure schön. Gut, jetzt noch heute gehen und dann haben wir gewonnen. Gehst du am Samstag ein Match? Ja, auch schon. Ah nein, meine Schwester wird 20. Wichtiges Alter. Ja. Ja, Bau. Was ist jetzt das gewesen? Wie habe ich den bekommen? Zack, dann bin ich oben drüber geflogen. Nett. Ah, er ist hinter sich gestanden, darum hat er noch nicht getroffen. Ja. Ich hab einfach gemeint, er ist daneben gefahren. Ja, 20, das ist das wichtigste Alter. Der. Ja, finde ich auch. Oh shit! Nein! Nein, nein, nein. Probiere nicht Mitte zu spielen. Ist gut, ich bin in der Mitte. Ah, Ja, aber Ja, ich bin sorry. falsch in der Mitte. Ja. Andere AFK. Ja. Gut. Glück machst du Go. Gell? Jetzt muss ich nur den JDownloader abschießen, sonst nervt mich der die ganze Zeit. Beenden. Gut. Da, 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 da. Da müde, Mann. Hm? Da müde. Bist du müde? Ach komm jetzt. So, jetzt gehen wir ranked. Kann ich anders? RS. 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 Porter, hä? Ja, anderen Sound einstellen. Aha. Du gehst. Fuck off. Fuck off. Oifi. Ja, ich nehme schwer, dass er Fuck off heisst. Aber schon. Und. Nein! Gut. Also entweder sie sind die Stärksten oder sie wollen so in falsche Sicherheit wiegen. Ja. Was ist? Beide Semi-Profi. Ja, und der eine ist nonstop am Flamen. Ja, wenn du sonst nichts kannst, dann kannst du flamen. Nein. Sehr schön. Weißt du? Jo. Boah, fuck. Die nahen Bälle schaffe ich einfach nie. Okay, wenn ich den Ball nicht treffe, wenigstens ich. Nein! Ah. Entschuldigung. Schon gut. Kommt, da kommt, da kommt, da kommt. Ich hab nur. Der andere ausbremst, das war gut gewesen. Ja, der hat mir schon auch noch gehabt. Ja, Gar ein Long Goal gegeben. Sogar. Und. Das war jetzt nicht so schön gewesen, wie ich hab Aber wo gedacht. zählt es eigentlich als Long Goal? Long Goal? Ich glaube, es nach der Mittellinie. Ah, Schade. Voilà. Ah, nein! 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 Nein, er ist so langsam gekommen! Das ist aber zu langsam gewesen. Sorry. Ja, aber die Kurve zweimal rundum. Go day. Scheiße. Der macht spannend. Und. Und die Mitte, bei der Mitte. Scheiße. Langsam. Viel zu langsam. Zum Glück kommt der See daneben. Ja, der eine habe ich einfach weggedrückt. Ah, hast du? Das habe ich nicht gesehen. Ah. Mitte, Mitte oder geht ins Goal? Na schön. Ja? Es ist also. Ja, fuck. Das ist ja schon. Das war alles so geplant gewesen. Ja, genau. Well, this is shit, yes. This is shit. Du bist eigentlich auch Hearthstone. Ja. Ah, du musst dir mal adden. Schon. Ja, Und ich hab übrigens. Ich hab jetzt nur gerade gedacht, weil es keinen Chat gibt dort, das wäre vielleicht auch nicht das Dümmste gewesen, wenn man nur die vorgefertigten Sachen könnte brauchen. Ja, das hat Wenn ich etwas. dann so Kitties lese wie der. Oh, das gibt einen. Nicht. Sehr geil. Und vor allem ist es immer der, der sagt, du bist scheiße und so. Das ist sehr geil. Genau denen muss es immer passieren. Ah, schade. Jo, Dings. Heroes of the Storm spielst du schon? Ah, das finde ich scheiße. Schon? Ja, gefällt mir nicht so. Auf das neue Universum freue ich mich dann. Oh, das wird geil, ja. Was ist die beste Rank im Hearthstone? After Season? Das ist eine gute Frage. Ich spiele es noch nicht sehr lang. Ich habe auch noch nicht alle freigeschaltet, zum Beispiel. Ah ja, noch nicht ganz so. Also meine ist 10. Nein, 9. Ja, eine ist 9. 9 geschafft. Ich bin tiefer. Viel tiefer, definitiv. Schön. Ja, Heroes of the Storm habe ich jetzt mal angefangen, weil ich sonst mit den MOBAs gar nichts anfangen kann, aber das hat mir irgendwie noch gebesselt. Weil ich bin eigentlich recht ein MOBA-Fan. Schon? Ja. Aber Ah, ja, shit. im letzten Jahr halt auch nicht, wegen der Show. Na gut, Da ist ja. es viel gäbiger so ein Game wie Hearthstone, aber auch so eins. Aber eins, das nicht so lang geht. Ah, shit. Schade. Sorry. Kein Problem. Es ist ja so. So, gut, das Heroes of the Storm hast du auch in 20 Minuten durch, eine Runde. Ja, mir gefällt es irgendwie, es ist so langweilig. Das Gameplay gefällt mir einfach nicht dort. Ja. Es ist schon nicht so Vor allem, schnell wie weißt, ich habe andere. mega viel Dota 1 gespielt, mega viel LOL gespielt. Ja. Ja, shit. Ja, vor allem Dota, Jesus Gott, habe ich das Game viel gespielt. Also das 1, das 2 gefällt mir eben nicht so. Okay. Das 1 habe ich etwa insgesamt 5 Stunden gespielt oder so. Ja, etwa 500. Wow. Nein, das habe ich jetzt einfach so gesagt. Aber das habe ich so viel gespielt. Bitte. Ich komme. Wow, shit, Nein, sorry! ich hab noch weggefahren, sorry. Er kommt, die waren. Nein. Ja, Aber es langt. ja. Ah, schade. Das ist neu, hä? Das mit der Rang, eben, weil die Saison gestartet hat. Sind wir jetzt 58? Das ist unser Skillpunkt, oder was? Was, du hast 58? Aha, nein, du hast 50 gehabt, jetzt hast du 8 genau. bekommen. Ja, genau. Das ist der Standard. Mach mal einen neuen Match. Bist du schon dran?